Als ich in die Schule gegangen bin, ist es ab und zu mal vorgekommen, dass jemand anderen cool gefunden hat. Also nicht nur so cool, sondern so richtig mit Schmetterlingbauch und verliebt. Und in einer Zeit noch, bevor man Smartphones hatten, haben wir ja andere Wege müssen finden, um irgendwie so ein bisschen auszuchecken, ob die andere Person interessiert wäre an dem. Und darum hat es bei uns gegeben, dass man so Briefli dann durch das Klassenzimmer durchwandern lassen hat. Vielleicht mögt ihr euch erinnern. Und hat dort so Notizen drauf gehabt. Und dann, wenn man so das Gefühl hatte, ja, das könnte etwas geben, dann ist der entscheidende Moment gekommen, wo man das Zettel dann gebracht hat und gesagt, willst du mit mir gehen? Und dann hat es die Optionen gegeben, ja, nein und vielleicht. Das vielleicht dort drauf steht für, ich bin mir noch nicht ganz so sicher. Ich muss noch abchecken, ob es vielleicht noch etwas Besseres gibt. Ich möchte mir vielleicht noch Optionen offen behalten. Vielleicht steht für Unverbindlichkeit. Und seit der Zeit hier hat sich einiges in unserer Welt drastisch verändert. Aber etwas ist geblieben. Die Qual der Wahl. Dass uns die Wahlmöglichkeiten und die Optionen quälen, das gibt es heute noch. Vielleicht ist es sogar intensiver, als es je zuvor war. Immer mehr Entscheidungen, immer mehr Optionen, immer mehr Möglichkeiten heisst oft auch, immer schwerer tut man sich damit, verbindlich Ja oder Nein können zu sagen. Unser Leben ist zu voll, sodass wir Angst davor haben, dass nicht alles drin Platz hat. Zu gross sind die Sorgen, dass wir jemandem oder etwas nicht gerecht werden können. Zu gross ist vielleicht auch die Befürchtung, irgendwo etwas Spannendes, etwas Wichtiges zu verpassen. Und so leben wir wahrscheinlich alle mit dieser Spannung von der Unverbindlichkeit. Wenn eine Terminanfrage kommt, jetzt schon Ja oder Nein sagen. Ach, wie schwer fällt mir das doch oft. Ich weiss doch noch nicht, was dann ist. Ich muss noch schauen. Ich gebe dir noch mal Bescheid. Jetzt weiss ich es noch nicht. Ich muss schauen, ob es dann passt oder nicht. Und ganz ehrlich, ich bin so schlecht drin, WhatsApp-Nachrichten zu beantworten. Also wenn ihr mir mal schreibt und keine Antwort bekommt, es ist nicht persönlich, es liegt nicht an euch, es liegt an mir. Ich tue mich so schwer damit und so schnell sind die Sachen wieder weg und vorbei. Aber die Unverbindlichkeit breitet sich aus und sie betrifft nicht nur Terminkalender, sondern ganz viele unterschiedlichste Lebensbereiche. Eine kurze Suche im Internet zeigt eine ganze Vielfalt an Problemstellungen mit Unverbindlichkeit. Zum Beispiel die Krise in der freiwilligen Arbeit. Es wird immer schwieriger, Leute zu finden, die sich ehrenamtlich freiwillig engagieren. Ob das jetzt in der freiwilligen Feuerwehr ist, in Sportvereinen oder in der Kultur, Veranstaltungen wie Open Airs, die auf Helfer angewiesen werden, die nicht mehr durchgeführt werden können. Überall allen Ecken und Enden mangelt es an Leuten. Und ich erinnere mich, vor ein paar Jahren mal sind wir im Toggenburg an so einem kleinen Dorfskilift vorbeigekommen. Und dann hat es dort so einen Zettel dran gehabt, mit grossen Buchstaben ist dort gestanden, wenn sich jetzt nach 50 Jahren nicht irgendjemand meldet, um den Betrieb von dem Skilift zu übernehmen, dann müsst ihr euch dann nicht wundern, wenn es nächstes Jahr dann da keine Option mehr gibt zum Skifahren. Oder das Buchungsverhalten der Leute. Wer von uns bucht heute noch Ferien ein Jahr im Voraus? Hey, wir schauen doch, keine Ahnung, wir sehen es. Es gibt ein paar, die jetzt die Hände gegeben haben. Ich weiss, die Ausnahme, die Regel bestätigt. Alle anderen müssen sich nicht schlecht fühlen. Oder schon, ich weiss es nicht. Es ist einfach schwierig. Oder man hält sich alles offen. Heutzutage kann man sogar bis 24 Stunden vorher noch kostenlos stornieren. Wir müssen noch schauen, ich weiss nicht, ich überlege es mir noch. Oder vielleicht auch die Unverbindlichkeit in Partnerschaften und Liebesbeziehungen. Es gibt neue Wortschöpfungen, die wir vor ein paar Jahren noch nicht gekannt haben, zum Beispiel das Ghosting. Ghosting heisst, dass man den Kontakt zu einer Person abbricht, ohne Vorwarnung und ohne Erklärung. Wenn es zu nah, zu eng, zu verbindlich wird, lieber mich gar nicht mehr melden. Oder etwas, was ich auch gefunden habe, Situationship. Ist eine lockere, undefinierte Art von der zwischenmenschlichen Beziehung, wo weder eine feste Partnerschaft noch eine Affäre ist. Die Welt wird immer unverbindlicher. Die Menschen tun sich schwer mit Verbindlichkeit.
In unserer Serie «Fragen, die die Welt bewegen» widmen wir uns in unregelmäßigen Abständen solchen Themen, die zu viel Gesprächsstoff führen, auch im Unterwegssein miteinander. Und ich gehe davon aus, dass ihr in den letzten Wochen und Monaten ab und zu mal an so eine Situation angekommen sind, wo ihr selber gestutzt habt über eure eigene Unverbindlichkeit oder vielleicht euch aufgeregt habt über die Unverbindlichkeit von jemandem in eurem Umfeld. Und wir haben so ganz eine spezielle Art und Weise, wie wir uns diesen Themen widmen wollen. Und für das habe ich nochmal das Motto von dieser Serie vorgenommen. Ohne fertige Antworten zu servieren, möchten wir Themen aus biblischer Perspektive beleuchten. Dies soll uns helfen, uns eine eigene Meinung zu bilden und mit Menschen in unserem Umfeld darüber ins Gespräch zu kommen. Die Themen sind oft komplex und vielschichtig und mit ein bisschen einfachen Antworten wie «Ja, wir geben uns alle ein bisschen mehr Mühe», kommen wir wahrscheinlich nicht ganz so weit. Es gibt ein grosses Paradox, wenn es um Verbindlichkeit geht. Und zwar ist das, dass wir in einer Zeit leben, wo sich extrem viele Menschen sehnen nach Verbundenheit. Das heisst, nach Ort, wo man sich zugehörig fühlt. Einsamkeit und Isolation sind riesige Themen, die die Menschen belasten. Oder vielleicht manchmal auch ein bisschen das Gefühl von der Distanziertheit gegenüber Menschen, aber auch gegenüber Gott. Vielleicht ist es dir auch schon so gegangen, dass du gemerkt hast, es fällt mir irgendwie schwierig, den Gott als Nähe und bei mir und als Teil von meinem Leben wahrzunehmen und zu erfahren. Vielleicht ist die Beziehung kühl und distanziert. Und dabei merken wir oft nicht, dass Verbundenheit und Verbindlichkeit eben untrennbar zusammengehören. Etwas, was einfach so ein bisschen lose nebeneinander her ist, ohne feste Verknüpfungen und feste Verbindungen, das hat eben auch kein Gefühl von der Verbundenheit in unserem Leben drin. Vertrauen, Offenheit und ein Gefühl von der Nähe können eben nur dort entstehen, wo es auch Raum gibt für das, einen sicheren Ort, wo man eben zusammen sein kann. Und natürlich, Verbundenheit ist immer auch ein Risiko. Nämlich, was verbunden ist, das gehört zusammen und wenn das wieder auseinandergerissen wird, dann verursacht das Schmerzen. Und das Gefühl kennen wir alle, vielleicht in Freundschaften, in Partnerschaften, in der Kirche, an anderen Orten, wo man näher zusammen unterwegs war, wo man sich geöffnet hat, wo man irgendwo zugelassen hat, dass Nähe entsteht, da gibt es immer auch ein Risiko, dass etwas wieder auseinandergeht. Sogar die engsten Beziehungen sind leider nicht gefeit davon, dass einmal etwas in die Brüche geht. Und das führt dazu, dass wir uns in der Tendenz schwerer damit tun, die Nähe überhaupt zuzulassen in unserem Leben. Es ist ein Risiko und eine Gefahr. Und manchmal vielleicht auch aus schlechten und schwierigen Erfahrungen, die man gemacht hat, ist man sehr, sehr vorsichtig, bis hin zu scheu davor, Verbindlichkeit einzugehen. Man hält sich Optionen auch darum offen, weil man Angst hat, enttäuscht und verletzt zu werden. Und vielleicht ist das auch mit dem Grund, warum man sich Menschen heutzutage schwer tun damit, Verbindlichkeit einzugehen, aus Erfahrungen von der Vergangenheit. Wie gesagt, wenn wir in diesen Themen auch einen Blick in die Bibel werfen. Und es ist spannend, dass die Bibel uns ganz ein spezielles Porträt von Verbindlichkeit zeigt. Nämlich eins, das so ein bisschen Kontrast aufmalt. Auf der einen Seite ist da die Tatsache von all diesen vielen Menschen und von diesen Lebensgeschichten, die in der Bibel beschrieben werden, die uns vor Augen malt, wie untreu und unverbindlich und kurzfristig die Menschen sind. Wie oft, dass der Mensch Ja sagt zu etwas, aber wie schnell, dass er das dann auch wieder vergisst. Wenn wir durchgehen durch die Bibel, dann ist die Bibel schonungslos ehrlich und sie zeigt uns, die Menschen tun sich schwer damit, mit Verbindlichkeit, mit Ja sagen, mit Treue, mit dabei zu bleiben. Besonders auch in dem Unterwegssein mit Gott. Und im Kontrast dazu beschreibt uns die Bibel Gott als ein Gott, der extrem verbindlich ist. Er ist die Verbindlichkeit in Person. Eigenschaften wie Treue und Verlässlichkeit und Zuverlässigkeit, die sind Wesenseigenschaften von dem Gott. Und von der ersten bis zu der letzten Seite der Bibel wird uns ein Gott vorgestellt, der die Verbindung und die Verbindlichkeit mit dem Menschen sucht. Adam und Eva sind eingeladen dazu, in eine Verbindlichkeit hinein. Und auch in der letzten Seite der Bibel, wo der Blick in die Ewigkeit geht, sehen wir den Wunsch von Gott, von dieser Verbindung von Gott und Mensch, von Himmel und Erde, ohne Trennung,
ohne Hindernis. Und so sind zum Beispiel die Bünde, wo Gott mit den Menschen schließt, beim Noah, beim Abraham, mit dem Volk Israel am Berg Sinai oder mit dem David, das sind so Ausdruck von dem Wunsch von Gott, wo er sagt, ich möchte in eine verbindliche Partnerschaft hineingehen. Ich binde mich an euch. In diesen Bünden wird aber auch immer wieder deutlich, dass die Bundespartner sehr ungleich sind. Auf der einen Seite der treue und zuverlässige Gott, wo steht zu dem, was er gesagt hat, wo einhaltet, was er verspricht. Und auf der anderen Seite der Mensch, der sich schwer tut damit und immer wieder versagt in der Verbindlichkeit drinnen. Wir lesen über das Wesen von Gott im 5. Buch Mose im Zusammenhang mit diesen Bünden, Kapitel 7, Vers 9 folgendes. So erkennt doch, der Herr, euer Gott, ist der wahre und treue Gott. Über Tausende von Generationen steht er zu seinem Bund und erweist allen seine Güte, die ihn lieben und sich an seine Gebote halten. Gott ist treu, Gott ist zuverlässig und Gott steht zu dem, was er sagt, zu dem, was er verspricht. Und ich glaube, dass gerade da drin so eine Perspektive auf Verbindlichkeit liegt, die uns auch in unserem Alltag helfen kann. Es ist ein Schlüssel in dieser Verbindlichkeit und Verbundenheit, dass Gott ein zuverlässiger Partner ist, sogar dann, wenn wir selber vielleicht es nicht schaffen, die gleiche Treue und Zuverlässigkeit aufzubringen. Die Bibel redet nämlich davon, dass Jesus einen neuen Bund gebracht hat. Einen neuen Bund, der lebt von dem Bewusstsein, dass der Mensch seine Seite nicht von sich selber aus einhalten kann. Und darum ist Jesus von Gott auf die Erde geschickt worden. Und das Weihnachtsfest, das kurz bevorsteht, ist ein Ausdruck von dem. Gott schickt seinen Sohn auf die Erde, damit Menschen einen neuen Bund schliessen können. Ein Bund, der von innen rauskommt. Ein Bund, wo die Unvollkommenheit und die Fehleranfälligkeit der Menschen mit einberechnet. Durch den Glauben an Jesus, durch ihn und seine Treue und seine Zuverlässigkeit können wir Anteil haben an dem ewigen Bund, der nicht zerbricht, der auch das Versagen mag aushalten, der einen neuen Anfang immer und immer wieder neu ermöglicht. Die unerschütterliche Verbundenheit, die Gott möchte, ist für alle von uns, für jedes von uns, wo wir da sind, zugänglich. Nicht, weil wir es von uns aus könnten, sondern wegen Jesus. Und es langt, dass wir im Glauben zu ihm kommen. Die Verbundenheit kann in unserem Leben zu einem Fundament werden, wo uns Halt und Sicherheit gibt. Im Kolosserbrief gibt es einen ganzen Abschnitt über Verbundenheit, wo verschiedene Aspekte rausnimmt. Und das Kapitel 2 ist eines der schönen und schönsten Kapitel, die es gibt in der Bibel. Es gibt so viele schöne. Wo etwas Ausdruck von dem, und im Vers 7 im Kapitel 2 heißt es, wie ein Baum in der Erde, so sollt ihr in Christus fest verwurzelt bleiben. Und nur er soll das Fundament eures Lebens sein. Haltet fest an dem Glauben, den man euch lehrte. Für das, was Gott euch geschenkt hat, könnt ihr ihm gar nicht genug danken. Es ist die Einladung an jedes von uns, einzuschlagen in den Bund, wo Gott mit dir und mit mir heute möchte geben. Und das zu einem Fundament von unserem Leben zu machen. Der Unterschied zwischen uns Menschen und Gott ist, dass Gott ein verlässlicher Partner ist. Dass Gott treu ist und stabil ist. Und dass, wenn wir unser Leben in ihm verwurzelt, dass das ein neues Fundament hineingeben kann. Weil es uns einen Rahmen gibt, einen Ort gibt, wo unser Innerste zur Ruhe kommen kann, Sicherheit finden kann, ankommen kann. Hinter dieser Unverbindlichkeit steckt oft ja eine Unsicherheit, eine Angst, eine Befürchtung. Befürchtung, nicht diesen Ansprüchen gerecht zu werden. Befürchtung, sich selber zu viel zuzumuten. Die Befürchtung, dass vielleicht das Gegenüber mich verletzen tut. Und umso mehr finden wir in diesem treuen und verlässlichen Gott einen Ort, wo man eben einen Raum findet für Halt und Sicherheit und Geborgenheit. Auch wenn es stürmt und schüttelt in unserem Leben. Auch dann, wenn alles zu unter sich kommt. Gott ist da.
Und wenn wir Jesus zu unserem Fundament machen, finden wir in unserem Leben Halt und Sicherheit und Geborgenheit, auch in stürmischen Zeiten. Und so ist das Fundament von dieser Beziehung zu Gott der Ausgangspunkt, um eben wieder einen Schritt auf andere Menschen zuzumachen, ist wie aus dem sicheren Hafen raus, wo unser Leben geerdet und gewurzelt ist, die innere Stärke wächst, die innere Sicherheit wächst, um sich wieder einzulassen auf das Risiko und das Abenteuer von der Verbindlichkeit. Ja, Verbindlichkeit ist ein Schritt aufs Wasser raus. Du weißt nie, ob das Gegenüber das halten kann, ob du das halten kannst, was in dieser Verpflichtung ist. Aber es gibt eben nur Verbundenheit durch die Verbindlichkeit. Und so lädt uns die Bibel ein mit dem sicheren Hafen, mit dem Fundament von dieser Beziehung zu Gott, immer wieder Neues zu wagen, uns immer wieder neu einzulassen aufs Gegenüber und zu sagen, ich öffne mich im Bewusstsein, dass da Verletzungen entstehen können, im Bewusstsein, dass Enttäuschungen sein können. Und vielleicht gerade dann, wenn du merkst in deinem Leben, dass es dir schwerfällt, dich zu verpflichten oder verbindlich zu etwas zu sein, eine Einladung da drin, zu sagen, das Fundament in Jesus nochmal neu zu suchen, zu sagen, ich mache das zur obersten Priorität von meinem Leben. Ich fange dort an, zu investieren in die Verbundenheit mit Gott, in die Verbindlichkeit, was mein Glauben anbelangt. Weil es verändert unser Innere, es macht etwas mit unserem Herzen, es gibt uns ein Fundament und einen Boden, um wieder Schritt auf andere zuzumachen. Verbundenheit mit Gott ist der erste Schritt. Die Bibel lädt uns aber auch ein zur Verbundenheit mit anderen Menschen untereinander. Und da sind ganz unterschiedlichste Beziehungsnetze, die wir haben. Vielleicht im engsten und im kleinsten, in der Familie, in der Partnerschaft, in einer Wohngemeinschaft, in einer langjährigen Freundschaft. Dort drin eben Verbundenheit zu erleben durch das Investieren von der Verbindlichkeit dort drin. Darüber hinaus aber auch in Freundschaft, im Unterwegssein, in der Kirche drin, sagen, sind gemeinsam miteinander unterwegs, sind verbunden miteinander. Und auch in unserer Beziehung zu unserem Umfeld, zu unseren Nachbarn, Menschen zu sein, die eben Verbundenheit und Nähe zulassen können. Und stellvertretend für verschiedene Texte, einen aus dem 2. Kapitel vom Kolosserbrief im Vers 2, was heißt, ja, ich setze mich dafür ein, dass Gott euch allen Mut und Kraft gibt und euch in seiner Liebe zusammenhält. Oder euch in seiner Liebe miteinander verbinden tut. Zusammenfügen tut. Es ist die Einladung dazu, so Beziehungen zu gestalten in unserem Leben. Wir Menschen sind für das geschaffen, für Verbundenheit mit Gott und miteinander. Und die Bibel lädt uns ein, das Risiko einzugehen, Menschen näher an uns heranzulassen und gemeinsam unterwegs zu sein. Im Wissen darum, dass das viel Potenzial für Spannungen hat. Aus meinem eigenen Leben weiss ich, wie viel Kraft das da drin liegt. Wenn man so Freundschaften und Beziehungen gestaltet und treu und verbindlich daran festhebt. Diesen Beziehungen immer wieder Priorität zu geben. Immer wieder neu zu sagen, hey, ja, es ist mir wichtig und ich brauche das. Das passiert nicht von allein in unserem Leben. Es lohnt sich, da drin zu investieren. Und die Beziehungen, die sind nicht immer spektakulär. Das sind nicht immer Highlights. Das ist nicht immer etwas, wo du dann posten kannst und sagen, wow, cool, krass, und schau mal, wer ich bin und was ich mache. Manchmal ist es mega unspektakulär. Manchmal gibt es vielleicht Zeiten, wo es ruhig ist, vielleicht sogar ein bisschen Tür scheint in so Beziehungen hinein. Aber die Verbundenheit und die Bande, die so wachsen, die miteinander unterwegs sind, es sind die Sachen, die dann eben Tragfähigkeit haben in Situationen von unserem Leben, wo wir die Beziehungen nötig haben und brauchen. Es sind die Momente, wo man dann merkt, hey, die Freundschaften, die wirklich heben, wenn es mal stürmt, sind oft die, wo man über eine lange Zeit eben miteinander gemeinsam unterwegs ist, wo man es gewagt hat, sich aufeinander einzulassen. So unspektakulär, dass das ist, so wichtig ist es für die Tragfähigkeit von deiner Ehe, für die Widerstandsfähigkeit von deinen Freundschaften oder für den Zusammenhalt, zum Beispiel in deiner Kleingruppe, in deiner Small Group, wo du mit anderen unterwegs bist. Ich will also
eine Einladung machen für uns alle, Verbindlichkeit zu wagen. Und ein paar praktische Gedanken möchte ich euch mitgeben, wie wir das gestalten können in unserem Unterwegssein miteinander, aber auch mit Gott. Ich glaube, es hat viele Parallelen da drin. Und das Erste ist etwas, das fest in unserer christlichen Tradition verankert ist. Vergebung und Versöhnung. Sowohl in unserer Beziehung zu uns, zu Gott, als auch in der Beziehung vom Miteinander passiert es immer wieder, und so ehrlich müssen wir mit uns selber sein, dass wir enttäuscht werden. Dass wir die Verbindlichkeit nicht so leben können, wie wir es uns gewünscht hätten, wie wir es vielleicht auch wollen haben, wie wir es vielleicht auch versprochen haben. Und umso mehr braucht es so ein Fundament von der Vergebung und von der Versöhnung. Und ich glaube, das fängt an zwischen uns und Gott. Die Beziehung immer wieder ins Reine zu bringen, von uns und Gott, ist das Fundament für alles, was daraus wächst. Immer wieder neu zu Gott zu kommen und auszuräumen, was so trennend zwischen uns steht, ist das Fundament für Verbundenheit mit Gott. Ehrlich zu werden und zu sagen, es tut mir leid. Es tut mir leid, dass ich dem Standard, den ich eigentlich will, nicht genügen konnte. Es tut mir leid, dass ich diesen Verpflichtungen, die ich eingegangen bin, nicht nachkommen konnte. Es tut mir leid, dass ich dich liegen lassen habe, Gott. Was auch immer, dass es dann gerade ist in deinem Namen. Und zu erleben, wie Gott dir vergibt. Und wie ein neuer Anfang möglich ist in der Versöhnung drinnen. Eine Einladung an dich, die Beziehung mit Gott immer wieder neu ins Reine zu bringen. Und aus dem muss er dann auch auf andere Menschen zuzugehen. Vergebung anzufragen bei jemand anderem, aber Vergebung auch auszusprechen. Wie oft ist es doch so, dass dann, wenn man sich verkracht hat, über das kann reden, sich kann vergeben und sich kann versöhnen, eine neue Qualität und eine neue Tiefe in die Beziehung hineinkommt. Es ist, als ob das, was so auseinandergegangen ist und neu zusammengewachsen ist, stärker ist, als es vorher war. Es gibt uns die Gewissheit, hey, die Freundschaft, die Beziehung, die mag etwas aushalten, die mag etwas tragen, ja, sie mag sogar Schaden nehmen für einen Moment und wieder neu zusammenwachsen. Und gerade in unserer Ehe ist das so ein Geheimnis, zurückzuschauen und zu sehen, hey, wie viel haben wir schon zusammen durchgestanden, wie viel haben wir schon geschafft. Es gibt mir eine Sicherheit und eine Gewissheit. Es gibt dieser Beziehung eine Qualität und eine Tiefe. Manchmal wachsen unsere Beziehungen gerade durch Spannungen und Herausforderungen, manchmal sogar durch die schmerzhaften Verletzungen durch, am stärksten im Miteinander drinnen. Ich glaube, es lohnt sich, diesen Beziehungen immer wieder Sorge zu tragen. Neue Anfänge zu wagen. Ich glaube, es lohnt sich zu kämpfen und zu arbeiten an Freundschaften, an Beziehungen und an Partnerschaften. Weil das, was rauswächst aus dem Prozess von Vergebung und Versöhnung, widerstandsfähig und tragfähig ist. Ich weiss, es ist leider nicht immer möglich. Auch in den besten und in den engsten Beziehungen kann es mal zu einem Punkt kommen, wo man merkt, hey, jetzt geht es wirklich nicht mehr zusammen. Und das müssen wir irgendwie akzeptieren. Ich glaube, es gilt es auszuhalten. Und oft finden wir gerade dann in solchen Situationen Halt in anderen Beziehungen drin, in Freundschaften und im Miteinander unterwegs sein mit Gott. Also das Erste ist der Boden von der Vergebung und von der Versöhnung. Der zweite so praktische Ratschlag ist, sich zu wagen, ein Commitment einzugehen. Ein englischer Begriff, der steht für Verpflichtung, für Hingabe, für Engagement, für vielleicht andere Begriffe noch. Es ist so ein Sammelbegriff, der sagt, hey, ich investiere etwas drin, es ist mir etwas wert. Ich bin bereit, eben so eine Verpflichtung, eine Verbindlichkeit irgendwo einzugehen. Verbindliche Beziehungen leben davon, dass sie eine Priorität haben und dass sie etwas wert sind. Man sagt doch so im Volksmund, von nichts kommt auch nichts. Also Beziehungen, die tragfähig sind, die wachsen nicht einfach an den Bäumen. Und du kannst irgendwann einmal so ein bisschen durchlaufen und sagen, oh, jetzt brauche ich gerade einen Freund oder eine Freundin, zack, oder? Sondern das wächst und es braucht ein Commitment. Dass man Ja sagt zu jemandem und sagt, hey, ich möchte das, möchte mit dir unterwegs sein, möchte gemeinsam mit dir durch Höchst, aber vielleicht auch durch Tiefs durchgehen. Und gerade in der heutigen Zeit, wo so viele Optionen offen stehen, ist es wichtig, dass man sich darum gut überlegt, hey, wo kann und wo möchte ich mich verpflichten? Ich glaube, wir Menschen können nicht unbegrenzt Verpflichtungen eingehen und darum lohnt es sich, in diesem Commitment zu sagen, hey, ich überlege mir, wo dass ich mich drin hineingebe. Dafür gebe ich mich dort dann richtig drin hinein. Oder wie man doch so schön sagt, darum prüfe, wer sich ewig bindet,
Es muss ja nicht ewig sein, aber ich glaube, es lohnt sich zu prüfen, mit wem man sich verbindet, wo man sich bindet und dafür dann dort drin hineinzugehen. Und es ist auch eine Einladung von uns als Kirche, für unser Miteinander. Zu sagen, das gilt für Partnerschaften, ich glaube, es gilt aber auch für unser Unterwegssein als Kirche. Ich glaube, wenn du dich manchmal vielleicht ein bisschen distanziert und nicht so verbunden fühlst mit der Kirche, könnte das ja auch daran liegen, dass du an einem Ort dich anfängst zurückzuziehen und sagst, hey, ich schaue mal gerade, ob es drin hineinpasst. Es ist mir ein bisschen zu verpflichtend, mich da drin hineinzugeben. Aber mein Erleben ist das, Verbundenheit und Verbindlichkeit, die gehören zusammen. Und so habe ich in meinem Leben mal entschieden, für mich selber, dass ich gesagt habe, hey, für mich hat die Kirche Priorität. Ich überlege nicht jeden Sonntag, soll ich jetzt in den Gottesdienst gehen oder nicht? Ich überlege nicht jeden Mittwochabend, hey, jetzt noch ein besseres, anderes Programm für die Small Group oder nicht. Ich habe gemerkt, das entlastet mich. Ein paar Sachen in meinem Leben in eine Priorität zu sehen und zu sagen, ich muss nicht jedes Mal neu entscheiden. Ich habe mal entschieden. Und das gilt. Natürlich, es geht da nicht um starre Regeln. Es geht nicht darum, dass nicht auch bei mir einmal etwas anderes drin hineinkommen kann. Es geht da nicht um eine Gesetzlichkeit oder um eine fromme Leistung. Überhaupt nicht. Du musst niemandem etwas beweisen. Ich glaube, es geht um die Wahrheit, die dahinter steckt. Dass dort, wo wir Ja sagen zu etwas, dass mit unserem Herz etwas passiert, dass etwas wächst da drin. Und so mache ich den Mut, dir mal Zeit zu nehmen. Vielleicht in den kommenden Tagen, vielleicht zwischen Weihnachten und Neujahr, wenn es ein bisschen ruhiger geworden ist, zum mal überlegen für das kommende Jahr. Wo lohnt es sich, ein neues Commitment zu geben? Und einen dritten Punkt habe ich noch, und ich glaube, der steckt auch tief in der Bibel drin. Ich glaube, in Beziehungen von der Verbindlichkeit braucht es auch eine Investition, ein sich verschenken. Verbindlichkeit lebt von unserer Zeit und von unserer Energie. Und im Sinn von dem Commitment, von dieser Verpflichtung, die man eingeht, lade ich dich auch ein, dort, wo du eben gesagt hast, ja, auch grosszügig zu sein. Grosszügig zu sein mit deinen Ideen, grosszügig zu sein mit deiner Zeit, grosszügig zu sein mit den Ressourcen, die du hast in deinem Leben und sagst, hey, ich gehe dafür und ich schenke auch etwas hin. Wieder zurück auf Gott. Gott war parat für den Bund mit uns, den er in Jesus geschlossen hat, das Kostbarste zu geben, was er hat, seinen Sohn. Er ist all in gegangen. Er hat sich das etwas kosten lassen. Er hat eine Investition gemacht und gesagt, ich gebe mich hin. Das Leben von dem Jesus. Und Jesus hat gesagt, niemand hat größere Liebe als der, der sein Leben hingibt für andere. Verbindlichkeit lebt von der Investition, vom Verschenken, von der Grosszügigkeit. Die Bibel sagt, dort, wo unser Schatz ist, dort ist auch unser Herz. Und ich glaube, es lohnt sich, grosszügig zu sein in diesen Beziehungen drin, die einem etwas wert sind, zu sagen, hey, ich verschenke mich mit dem, was ich kann und mit dem, was ich bin. Im Wissen, ich segne jemand anderen und das Geben ist seliger als Nehmen. Und so will ich zum Schluss nochmal auf den Anfang zurückkommen, mit einem Augenzwinkern. Ich gebe es zu. Es ist ein steiler Vers, aber ich glaube, er kann uns irgendwie so prägnant ermutigen, mit in unsere Mitte. Er ist aus der Bergpredigt raus, wo Jesus, ich würde sagen, im weitesten Sinn auch über Verpflichtung und über Verlässlichkeit redet. Wo es darum geht, eben, ob man jetzt den Namen von Gott mit drin nehmen soll, wenn man etwas ein bisschen mehr Gewicht geben will. Er sagt, ja, ich schwöre es im Namen von Gott. Und Jesus sagt dann der prägnante Satz, euer Ja sei ein Ja und euer Nein ein Nein. Jedes weitere Wort ist vom Bösen. Oder vielleicht auf den heutigen Morgen übertragen. Willst du mit mir gehen? Überleg's dir gut. Mit wem du dich möchtest verbinden. Aber dann strich doch vielleicht etwas aus und sag, hey, ich bin zu einem Mensch, der es wagt, Ja zu sagen oder Nein zu sagen. Weil aus Verbindlichkeit heraus Verbundenheit kann herauswachsen. Und unser Leben und unsere Beziehungen können aufblühen. Ich bete. Vater im Himmel, ich danke dir von ganzem Herzen, dass du uns nicht aufgibst, dass du mich ganz persönlich nie aufgegeben hast. Und du weißt genau, wie schwer es uns so oft fällt, verbindlich zu sein, treu zu sein, zuverlässig zu sein mit diesen Sachen.
Wie schnell, dass wir Sachen vergessen. Wie schnell, dass wir unsere Aufmerksamkeit auf anderes tun. Wie schnell, dass die Angst in unserem Innersten aufkommt, zu kurz zu kommen, etwas zu verpassen oder etwas nicht gerecht zu werden. Umso mehr danke ich dir, dass deine Hand ausgestreckt ist zu jedem Einzelnen von uns. Und dass deine Einladung in den Bund gilt. Für jeden Einzelnen, jede Einzelne von uns, wo wir da sind. Und so wollen wir neu zu dir kommen und sagen, es tut mir leid, es tut uns leid. Dort, wo wir dich links liegen lassen haben. Ich will nochmal neu einschlagen in die Hand, die du mir ausstreckst. Komm in deine Vaterarme, du liebender Vater. Und Herr, ich bitte dich für unsere Ehen. So oft sind sie umkämpft. So viel kommt dort drin und prasselt auf sie ein. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, hilf uns im gemeinsamen Unterwegssein, in diesen engsten Freundschaften, in diesen engsten Beziehungen, die wir haben. Man sagt, das ist die Keimzelle von unserer Gesellschaft. Herr, ich bitte dich für die es schwer haben miteinander, dass du mit deiner Kraft von der Versöhnung und von der Vergebung wieder neu drin hineinkommst. Heiliger Geist, dass du beflügelst, was man selber nicht mehr kann. Und dass du zusammenbindest mit dem Band von der Liebe, was verbunden sein soll. Ich bitte dich aber auch für unser Unterwegssein als Kirche. Herr, wir leben davon, von dem Miteinander. Wir leben davon, von der Ergänzung in unserer Unterschiedlichkeit. Und wir bitten dich, mit leeren Händen, dass du wirkst, was wir selber nicht können, in unserem Miteinander unterwegs sind. Dass wir manchmal trotz oder gerade wegen unserer Unterschiedlichkeit das Gegenüber anfangen zu schätzen und lieben. Dass wir es wagen, Verbundenheit zu leben miteinander, Schritte zu gehen, uns zu verpflichten, uns zu investieren. Und dass du schenkst, dass aus dem heraus tragfähige Beziehungen mögen wachsen, die ein Ort sind, wo wir aufblühen können in unserem Leben. Und wir bitten miteinander für die, wo jetzt gerade schmerzhafte Erinnerungen aufgekommen sind, die erlebt haben, wie etwas auseinandergerissen ist, wo vorher so nahe zusammen war, und das tut so fest weh. Herr, heil du die zerbrochenes Herz haben. Verbind du die Herzen, die Schaden genommen haben. Lass du die Wunden heilen, damit Menschen sich wieder neu aufmachen können, das Risiko von der Verbundenheit einzugehen. Und wenn du das bist, dann segnen wir dich, der Liebe von Gott, die sich ausgießen möge in dein Herz hinein. Von dem Gott, der treu und zuverlässig ist, auch wenn es Menschen in deinem Umfeld nicht gewesen sind. Amen.